Lualeni, ein schöner Name. Er besitzt vier Selbstlaute. Er bedeutet Stärke. Unter dem Marula-Baum liegt Lualenis Früchtetraum. Saftig gelb und ach so viele, sind das nicht besondere Ziele? Und so wandert Stück für Stück in ihr Mäulchen, welch ein Glück! Herrlich ist es so zu fressen, die Welt ringsrum fast zu vergessen. Und da ist ja auch Lualeni, das jüngste Elefantenbaby. Tapsend hinter Tonnenfüßen, tut's den neuen Tag begrüßen. Mit Rüsselchen an Mamas Schwanz übt es den Elefantentanz. Trommeln rufen, eine Hyäne lacht, ein Löwe gähnt. Die Savanne erwacht. Fühlst du das, ein leichtes Beben, als ob der Boden wird sich heben? Äste splittern, Bäume zittern, schrilles Trompeten, Erde zertreten, lautes Prusten, Staub wegpusten, im Wasser suhlen und in Schlamm kohlen. Du kannst sie hören und schon ahnen, wo sie sich ihre Wege bahnen. Sie tauchen auf, noch ganz verschwommen. Schau hin, die Elefanten kommen!